ein mädchen stand an des wassers rand sie warf hinein mit spielender hand feilchen und margeriten hinzu kam ein knabe mit schmerzendem mund warf steine hinab in den werbelnden grund die trafen die lächelnden blüten die lieder die meinen lippen entfließen sind blumen die länslich der erde entsprießen nach kahler winters ruh aber die sonne die ihnen leben und duft und blüte und farbe gegeben bist du als ich dich sah ließ ich die augen sinken in deine seele wie ein töricht kind das müd gespielt sich an der steine blinken jetzt hast du sie doch ich ich wurde blind